So, du als großer Musiker, Liebhaber und Kenner, was hältst du von zurzeit aufstrebenden Deutschrockbands, Bands wie z.B. Freiwild, gut oder gar nicht? Kennst du dich überhaupt nicht. Kennst du dich? Ja, vom Namen her. Und, ähm, hat bei mir bisher auch bei mir noch keine Glöße geweckt, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, bis ich glaube nicht daran, dass ich da, ähm, was alles, was aus diesem, von dem ich sage immer, um korrekt zu bleiben, alles, von dem ich das Gefühl habe, das ist aus so einer Onkels-Historie heraus entstanden, interessiert mich nicht großartig. Da höre ich zu viele Parallelen und da bin ich der Meinung, dass das Originale immer noch ungeschlagen bleibt. Versteht dich, hör mal, dann mach ich das, dass man sich dafür fühlt. Also, das ist, wie gesagt, ich kann es gar nicht wirklich kritisieren, weil ich es nicht gehöre, ich meine es zumindest noch nie bewussten liegt, von Freiwild gehört zu haben. Deswegen, ähm, würde ich da jetzt auch gar nicht irgendwie immer schlecht reden oder sowas, weil ich mir keine Meinung mehr zu erlauben kann. Okay.